meditation lasst alles los und werde frei ich spreche in der ich form und du brauchst gedanklich nur meinen worten zu folgen ich sitze einfach da schließe meine augen und ich lenke meine gedanken auf meinen atem hin nichts kümmert mich nichts kann mich stören ich bin einfach nur da ich atme ruhig ganz ruhig tief und fest ein und aus gedanken kommen gedanken gehen ich halte sie nicht fest ich lasse sie einfach weiterziehen alles in mir ist friedvoll alles in mir ist still ich richte mich jetzt an meine seele und an all meine lichtvollen geistigen helfer bitte führt mich und unterstützt mich bestmöglichst in den nächsten tagen wochen und monaten in dieser ganz besonderen zeit ich entscheide mich jetzt das alles zum höchsten wohle für mich für meine mitmenschen und dem großen ganzen geschieht ich gebe mich in tiefstem vertrauen meiner seele hin und ich spüre wie ich mit jedem atemzug immer tiefer und tiefer hinein sinke in eine wohltuende heilende entspannung ich bin bereit wirklich alles loszulassen jedes mal wenn ich ausatme verlässt mich alles was mir nicht mehr dienlich ist und jedes mal wenn ich einatme werde ich erfüllt von harmonie und neuer lebenskraft jedes mal wenn ich ausatme jedes mal wenn ich ausatme verlässt mich alles was ich was mir nicht mehr dienlich ist und jedes mal wenn ich einatme werde ich erfüllt von harmonie und neuer lebenskraft ja jedes mal wenn ich ausatme ja jedes mal wenn ich ausatme verlässt mich alles was mir nicht mehr dienlich ist und jedes mal wenn ich einatme werde ich erfüllt von harmonie und neuer lebenskraft alles in mir ist friedvoll alles in mir ist still jetzt ist die zeit wirklich alles ganz bewusst loszulassen was der liebe nicht entspricht ich mache mir jetzt bewusst egal was in den nächsten wochen im außen alles geschehen mag es liegt ganz alleine an mir ich mache mir jetzt bewusst dass mein komplettes bewusst sein meine realität ja mein ganzes leben bestimmt und so gebe ich jetzt aus tiefstem herzen meiner seele folgenden auftrag meine liebe seele bitte durchforste jetzt mein komplettes bewusstsein nach allen ängsten nach allen ängsten allen sorgen allen befürchtungen nach allen weniger lichtvollen erlebnissen und erinnerungen nach allem mangel ängsten aller traurigkeit aller traurigkeit nach nach aller wut nach aller ohnmacht und allem streit nach aller einsamkeit allem Kummer, nach allem, was mich belastet, nach allem, was ich nicht mehr tragen kann und auch nicht mehr tragen will, nach allen Emotionen, nach allem Wollen für mich und allem Wollen für all meine Lieben, nach allen Illusionen und Täuschungen und nach allem, was irgendwo noch in mir ist. Und mich von meinem wahren Licht, meiner wahren Liebe und meiner wahren Schöpferkraft noch abhält. Ich lasse alles ganz bewusst los und ich gebe mich voll und ganz hin. Ich richte jetzt all dieses Bewusstsein vertikal aus und ich bitte dich, meine liebe Seele, löse all dieses Bewusstsein gemeinsam mit mir als Schöpfer in allen Ebenen und allen Schichten meines Seins vollständig auf. Ich sende die göttliche Gnade in mein komplettes Bewusstsein hinein. Ich fühle, wie es in mir immer leichter und leichter wird, immer heller, immer weiter und immer friedvoller. Frieden umhüllt mich und ich schöpfe Kraft und Ruhe aus der unendlichen göttlichen Quelle. Ich bin ein friedvolles, einzigartiges, wundervolles, mächtiges, lichtvolles, göttliches Wesen. Ich erkenne, ich bin ein einmaliges Individuum. Mich gibt es nur einmal auf dieser Welt. Und genau so, wie ich bin, bin ich richtig. In mir schlummern noch mehr wunderbare Talente und Fähigkeiten. Ich bin bereit, in meine volle Größe zu gehen. Jetzt ist die Zeit. Ich bin bereit, dem großen Ganzen zu dienen. Und ich lasse mein Licht leuchten, überall dort, wo ich bin. Ich kehre meinen Fokus vollständig von außen nach innen. Und ich richte meinen Fokus für immer auf das Höchstmöglichste aus. Ich lenke meine Energie, ja, meine Aufmerksamkeit, ganz bewusst auf die Leichtigkeit, auf die Fülle, auf die Freude, auf die Liebe, auf die Gesundheit, auf den Frieden, auf die absolute Wahrheit, auf die Klarheit und auf mein lichtvolles, göttliches Sein. Ich fühle, ich werde geliebt. Ich fühle, ich muss nicht alles alleine schaffen. Mir wird geholfen. Ich fühle mich getragen. Ich fühle mich frei und geborgen. Ich bin bestens gerüstet für alles, was vor mir liegt. Und ich vertraue zutiefst, dass ich alles, was vor mir liegt, bestens zum höchsten Wohle für mich und alle Menschen um mich herum meistern werde. Fühle mal die Ruhe und Stille in dir. In der Ruhe liegt die Kraft, die wahre Schöpfermacht. Ich bin Liebe, ich bin Licht. Gottes Kraft durchströmt mich, so sei es. Gott, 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 Gott. Jetzt bedanke ich mich für alles Gute, das ich erfahren durfte. Ich atme ein paar Mal tief und fest, ein und aus. Ich komme zurück ins Hier und Jetzt. Ich recke mich und strecke mich. Meine Muskeln nehmen wieder ihre Tätigkeit auf. Ich öffne meine Augen und fühle mich so richtig wohl und munter. Ich öffne meine Augen und fühle mich.